Dann wollen wir uns jetzt mal den guten Skiller 199 gönnen mit verändert. Arschloch. Ich habe ständig mit Gefühlen gespielt. Ich hätte verdient, dass ich in irgendeinem Grab hock. Stattdessen sitze ich hier und sing dieses Lied. Ich war nie fair, war immer arrogant. Hast du mich nicht interessiert, hab ich dich nicht mehr gekannt. Und ich weiß, nicht sehr elegant, aber Konsequenzen waren für mich halt nie relevant. Hab mich immer nur interessiert, was mit mir ist. Waren die Zeiten mal schwierig, hab ich mich einfach verkrochen und hab'n Fick auf alles andere gegeben. Und ich weiß, das klingt alles ziemlich hässlich. Aber was soll ich denn machen, wenn die Scheiße halt echt ist? Und ich glaube nicht an Gott. Mega smoother Sound. Also mir gefällt auch dieser schöne Vibe, also dieser Beat, der trägt einfach sehr gut über die Stimme auch von Skiller 199, ne, die auch wirklich sehr gut darauf passt. Sehr schöner Flow. Die Lines habe ich hab da jetzt halt auch nicht bei jeder Line jetzt gestoppt, weil da waren wirklich schon gute Lines dabei. Ich kann noch mal zurückgehen. Ich war früher schon ein richtiges Arschloch. Ich habe ständig mit Gefühlen gespielt. Ich hätte verdient. Ist auch ziemlich geil. Ich war früher mal ein richtiges Arschloch. Ich habe schon damals mit Gefühlen gespielt. Dass ich in irgendeinem Grab hock. Stattdessen sitze ich hier und sing dieses Lied. Ich war nie fair. Dass ich in irgendeinem Grab hock. Arschloch, Grab hock. Und jetzt, und schreibe dann für euch dieses Lied. Für euch dieses Lied. War das jetzt, das war glaube ich die Line, oder? Ich hätte verdient, dass ich in irgendeinem Grab hock. Stattdessen sitze ich hier und sing dieses Lied. Ich war nie fair. Stattdessen sitze ich hier und singe dieses Lied. Ne? Also, das ist auf jeden Fall geil. Es ist ein A-B-A-B-Reim. Ist auch eine schöne Technik, die ich auch immer sehr, sehr gerne lobe. Und auch ein sehr, sehr fresher Flow. Ne? Ich finde, die Reimequalität ist hier auch sehr, sehr schön. Nice. Auch das Video ist auch schön gemacht. Ne? Hier in diesem Comic-Style. Überhaupt halt hier dieses Super Nintendo-mäßige. Ne? Arrogant. Hast du mich nicht interessiert, hab ich dich nicht mehr gekannt. Und ich weiß, nicht sehr elegant, aber Konsequenzen waren für mich halt. Die Pause war auch sehr schön, ne? Als dann auf einmal kam und ich weiß, ich weiß, ich weiß. Also dieses Delay einfach nochmal schön in der Pause drin. Und dann geht es auf einmal weiter mit dem Flow so. Und sowas ist auch wieder musikalisch sehr, sehr nice. Nie relevant, hab mich immer nur interessiert, was mit mir ist. Waren die Zeiten mal schwierig. Da auch, hab mich immer interessiert, was immer mit mir ist. War die Zeit noch schwierig? Geil. Hab ich mich einfach verkrochen und hab'n Fick auf alles andere gegeben. Und ich weiß, das klingt alles ziemlich hässlich. Aber was soll ich. Auch da wieder dieses hässlich, hässlich, hässlich. Ich feiere das. Es passt einfach sehr gut in den Vibe, sehr gut in den Beat und unterstützt einfach wieder. Diese Pausen unterstützen einfach wieder den Hörgenuss von dem ganzen Lied. Machen, wenn die Scheiße halt echt ist. Und ich glaube nicht an Gott und erst recht nicht an mich selbst. Aber ich merke, dass jetzt was anders ist. Denn du wurdest mir geschenkt, ist mir scheißegal von wem. Mach's dir doch bequem, denn du hast mich verändert. Also da, ich fand jetzt die Bridge auf jeden Fall auch sehr, sehr chillig, ne? Die war auch sehr, sehr schön gediegen. Das war halt wirklich so schwebend leicht, könnte man schon sagen. Auch ich finde dieser Gesang auch in dem Beat, ne? Also wie er mit seiner Stimme spielt und den Gesang auch noch mit da reinbringt, so, das bringt dieses geile Feeling rüber, weil der Beat auch so ein bisschen poppiger ist. Aber das klingt geil. Das klingt wirklich geil. Alles stimmig. Das ist auch eine schöne Sache, die einfach noch so als Detail noch mit drinne ist, dass da auf einmal noch diese Filmgeräusche drin sind. Also wenn da hier zum Beispiel die Filmrolle, wenn sie sich dann halt so dreht, das hört man auch so. So wie damals in den alten Kinosälen so, ne? Da hat man auch immer die Filmrolle immer so richtig knattern hören und sowas. Das ist ein richtig geiles Feeling auf jeden Fall. Auch vom Video, wie gesagt, ist es schön gemacht, ne? Super, auch wie gesagt, diese Details, ne? Die feiere ich einfach übelst. Und auch dieser schöne Gesang auch, du hast mich hier verändert. Nice.
Ich finde auch, die Hook transportiert halt auch wirklich etwas, ne? Und die Hook ist halt minimalistisch. So, er sagt eigentlich immer nur dieses, du hast mich auch verändert. Und dann halt dieses Gesungene und dann hast du diese Filmrolle im Hintergrund und dann transportiert eigentlich dieser Beat eigentlich noch diese schöne Atmosphäre halt, ne? Finde ich auch gut, dass da jetzt nicht irgendwie nochmal mehr Silben nochmal in die Hook reingepresst worden sind, weil das wird da ein bisschen das Feeling zerstören. Deswegen finde ich das schon mit dem Beat sehr, sehr stimmig. Sehr, sehr stimmig. Nicht an Gott und erst recht nicht an mich selbst, aber ich merke, dass jetzt was anders ist. Denn du wurdest mir geschenkt, ist mir scheißegal von wem, mach's dir doch bequem, denn du hast mich verändert. Du hast mich verändert. Ja, du hast mich verändert. Du hast mich verändert. Yeah. Sind wir mal ehrlich, ich hab ziemlich verkackt. Ich habe Fehler gemacht, die man besser nicht macht. Ich habe Dinge gesagt, die man besser nicht sagt. Am besten geh ich raus, such mir direkt den nächsten Sarg. Ich meine, ich schau in den Spiegel, sehe da keinen Held. Ich seh da eher so den hässlichsten Mensch dieser Welt. Ich seh mich selbst. Und ich glaube nicht an Gott und erst recht nicht an mich selbst. Wirklich sehr, sehr schön. Auch die Parts, ne? Wie die geflowt sind. Auch hier perfekt. Also. Jetzt gehen wir nochmal auf die Lines. Na? Du hast mich verändert. Sind wir mal ehrlich, ich hab ziemlich verkackt. Ich habe Fehler gemacht, die man besser nicht macht. Ich habe Dinge gesagt. Ich hab ziemlich verkackt, ich hab Fehler gemacht, die man besser nicht macht. Mann, richtig nice. Die man besser nicht sagt, am besten geh ich raus, such mir direkt den nächsten Sarg. Ich meine, ich schau in den Spiegel, sehe da keinen Held. Ich seh da eher so den hässlichsten Mensch dieser Welt. Ich seh mich selbst. Ich sehe in den Spiegel, ich sehe keinen Held, ich sehe einfach nur den hässlichsten Menschen der Welt, Mensch dieser Welt. Nice, auch diese Selbstreflexion einfach auch, ne? Dass man das auch selber so von sich sagt, das beweist auf jeden Fall schon wirklich charakterliche Stärke, würde ich sagen, ne? Weil nicht jeder kann einfach von sich aus sagen, so, dass man sich als den hässlichsten Menschen oder so bezeichnet oder sowas, ne? Also, oder vom Charakter her oder irgendwas, ne? So. Das beweist schon richtig viel Mut, ne, sag ich mal. Dass man wirklich auch sowas in einem Song verpackt und wirklich auch so einfach dann ehrlich mit sich selbst ist, ne? Mit sich selber auch im Reinen ist. Ich glaube nicht an Gott und erst recht nicht an mich selbst, aber ich merke, dass jetzt was anders ist. Denn du wurdest mir geschenkt, ist mir scheißegal von wem, mach's dir doch bequem, denn du hast mich verändert. Es ist wirklich auch eine sehr, sehr ohrwurmlastige Hook. Ich würde sagen, so, man kann zu diesem Song einfach sich einen Bananenweizen machen, einfach sich gechillt hinlegen, draußen vielleicht in der Abendsonne oder so. Oder einfach gechillt mit den Homies, einfach, weiß ich nicht, einen Roadtrip starten, so. Ne, natürlich nicht mehr als 5 Leute, ist ja natürlich klar, ne? Wir müssen ja auf die Regeln achten. Und das ist doch mega nicer Chill-Sound, ne? Also, es kommt mir auch so vor, so, dass es halt so ein Paul Kalkbrenner-mäßig, ne? Ist das so. Wenn du einfach so einen richtig chilligen Vibe da drin hast, einen richtig chilligen Sound so. Sowas feiere ich auf jeden Fall. Das ist mal was ganz anderes. Girl, du hast mich verändert. Glaube nicht an Gott und erst recht nicht an mich selbst, aber ich merke, dass jetzt was anders ist. Denn du wurdest mir geschenkt, ist mir scheißegal von wem, mach's dir doch bequem, denn du hast mich verändert. Sehr, sehr schöner Song. Sehr, sehr schöner Song. Wirklich. Da kann ich wirklich eher weniger meckern, Und dann ne? kommt mir nicht mit, ich habe kein Twitter. Ich habe hier kein Twitch, ne? Dann mach dir einen Twitch-Account, so kostenlos, Mensch.